Wissen Sie, wie man auf Schweizerdeutsch zum Bürgersteig sagt, zum Gehweg? Auf Französisch, nicht? Ja, genau, das französische Wort. Trottoir? Ja. Richtig. Eine Form davon, das Mofa, wäre dann Töffli. Töffli, genau. Ja. Ja. Und weißt du, wie man dem sagt, was du hier abgeschlossen hast, auf dem Fahrrad? Genau, super, super. Bitte? Tö? Motorrad. Und wissen Sie, wie man Rechtsvortritt sagt? Rechtsvortritt. Nein, es ist rechts vor links und Vortritt heißt Vorfahrt. Vorfahrt. Genau. Genau. Und wie sagt man zum Kreisverkehr? Oh, Also das ist wusste ich auch. Ist ähnlich, aber man so ein bisschen verniedlichend oder etwas kürzer so. Ah ja, wie ist das? Wie ist Kreisel. Kreisel, genau, stimmt. Sehr gut.